Ups, die wollte ich gar nicht löschen. Ist euch das Ganze auch schon mal passiert, dass ihr aus Versehen eine App im Hintergrund gelöscht habt, die eigentlich noch benötigt wird und dann sind vielleicht irgendwelche Daten verschwunden oder die Bluetooth-Verbindung ist abgerissen oder irgendwas anderes? Wenn ja, dann habe ich hier eine Lösung für euch, wie ihr das Ganze in Zukunft verhindern könnt. Das Ganze funktioniert mit einem kostenlosen Tweak aus der Big Boss Repo. Und der Tweak nennt sich Confirm Kill. Wie gesagt, kostenlos zu laden aus der Big Boss Repo, läuft nur unter iOS 7 und nach der Installation gibt es da eine schöne Einstellmöglichkeit in den Settings, denn dort habt ihr hier dieses Icon Confirm Kill Settings. Dort könnt ihr nun eine App auswählen oder auch mehrere Apps, die, bevor sie im Hintergrund gelöscht werden, wenn ihr die in der Multitasking-Leiste wegstreicht, eine Bestätigung anfordern. Ich habe das jetzt mal bei dem Cydia Store zum Beispiel gemacht und wenn ich jetzt hier mal in die Einstellung gehe, in die Multitasking-Einstellung und ich lösche zum Beispiel mal hier WhatsApp raus, funktioniert das ganz normal, ebenso bei Safari. Aber wenn ich das jetzt bei dem Cydia Store mache, dann werde ich vorher gefragt, ob ich wirklich den Tweak endgültig bzw. die App endgültig beenden will. Ich kann hier auf Cancel gehen, dann ist nichts passiert oder wenn ich den wirklich beenden will, dann gehe ich auf Kill It und dann ist auch diese App im Hintergrund beendet. So habt ihr also die Möglichkeit, vorher gefragt zu werden, bevor eine App, eine wichtige App im Hintergrund beendet wird. Also kein zufälliges Löschen mehr, eine ganz nützliche Sache. Und das war's schon wieder, Leute. Ich hoffe, euch hat's gefallen und bis zum nächsten Mal hier bei MeAppleCat. Tschüss! Okay, Leute, ihr wisst, wie es läuft. Schaut mir jetzt ganz tief in die Augen. Ihr wollt alles wissen über Apple iPhone, iPad und Co., die besten Jailbreak-Tweaks, nützliche Tipps, Technik, Spiele und noch mehr? Dann geht jetzt zu YouTube und abonniert MeAppleCat. Die Katze hat gesprochen. MeAppleCat, nur bei YouTube. Viel Spaß dabei. Raw.